Hi Leute, ich bin hier zusammen mit dem Dieter Gukasch. Wir sind hier heute auf der Gesundheitsmesse beim European World Ayurveda Congress in Koblenz. Für diejenigen, die den Dieter nicht kennen, er ist ein sehr bekannter Yogalehrer hier in Deutschland und er hat eine etwas ungewöhnlichere Story. Dieter, als du Yoga zum ersten Mal für dich entdeckt hast, warst du im Gefängnis. Und vielleicht für diejenigen, die dich jetzt noch nicht kennen, vielleicht magst du ganz kurz erzählen, wie du damals auf Yoga gestoßen bist und ja, in welcher Phase du dich befunden hast in deinem Leben und wie das vonstatten gegangen ist. Also es war eine Phase, in der alle meine Lebenskonzepte gescheitert waren. Ich hatte ja einmal schon 11 Jahre Gefängnis hinter mir, war während der Zeit aus dem Gefängnis ausgebrochen, eine Revolte angezettelt, habe insgesamt in den ersten 11 Jahren über 6 Jahre in Isolationshaft gesessen. Bin dann irgendwann entlassen worden, habe dann eine Schießerei mit der Polizei gehabt, bin dabei erschossen worden. Ich bin auf der Straße gestorben, auf dem OP nochmal und bin zweimal wiederbelebt worden. Bin dann wieder in Haft gekommen, habe nochmal richtig viel Qualm gekriegt, also nochmal 12 Jahre, fast 2,5 Jahre Bewährungswiderruf und anschließend Sicherungsverwahrung. Sollte also nie wieder aus dem Knast raus. Das hat schon mal so mit diesem Bewusstsein, dass selbst der nach außen getragene Selbstmordversuch mit der Schießerei, mit der Polizei, das war ja ein Selbstmordversuch, nicht geklappt hat, war ich natürlich schon mal total zerstört. Musste mich aber auch irgendwie im Knast zurechtfinden und habe dann wieder versucht, meine alten Muster zu beleben. Also mich in der Knasthierarchie durchboxen, mit Drogen im Knast handeln und letztendlich ausbrechen. Und dann ist die Gelegenheit auch gekommen, dass ich hätte ausbrechen können. Und ich habe mich selbst dabei erwischt, wie ich mir Ausreden habe einfallen lassen, warum ich das gerade nicht tun kann. Also nichts vorbereitet und. Für meinen Partner damals haben diese Ausreden auch gereicht. Aber ich selber wusste dann, ich will das eigentlich nicht mehr. Ich hatte aber eine Haftbescheinigung, das war 1998, und hatte eine Haftbescheinigung frühestmöglicher Entlassungszeitpunkt November 2021. Und wusste dann natürlich überhaupt nicht mehr, woran ich bin. Und genau in der Phase ist Yoga in mein Leben gekommen, durch einen Zufall im Grunde genommen. Meine Frau hatte eine Akupunkturbehandlung, fing an, sich für Indien zu interessieren, hat Leute getroffen, die ihr von Lichtnahrung erzählt haben. Sie hat das gelesen, hat mich damit voll getextet. Ich habe gesagt, ey, lass mich mit dem Scheiß in Ruhe. Ja, aber das ist so interessant. Okay, ich lese mir das mal durch. Und dann habe ich das Buch gelesen und bin irgendwo im ersten Drittel auf die dort sogenannten Unsterblichkeitsübungen der 5 Tibeter gestoßen. Und habe dann zu meiner Frau gesagt, ey, also wenn wir schon so einen ESO-Scheiß machen, also ich esse echt gerne, dann lass uns doch das machen. Stell dir mal vor, in 30 Jahren bröseln so die Knastmauern um mich rum schon weg. Ich sitze hier immer noch völlig unverändert. Was wollt ihr da von mir? Naja. Meine Frau hat das sehr ernst genommen, hat sich das Buch besorgt und ist damit angefangen. Ich habe zu ihr gesagt, hey, ich mache 3 Stunden Sport am Tag. Ich kann einarmige Klimmzüge, ich kann auf Fäusten und Zehenspitzen meterweite Sätze durch den Raum machen. Also, was soll mir 10 Minuten Mädchengymnastik beibringen? Wusste sie auch keine Antwort drauf, aber das Leben wusste eine Antwort. Ich habe mich dann bei meinem Hardcore-Sport heftigst an der Leiste verletzt, aus dem Muskel gerissen und konnte überhaupt nicht mehr richtig Sport machen und musste dann halt diese lächerliche Mädchengymnastik ausprobieren. Ja, und was soll ich sagen? Nach ein paar Tagen habe ich mich dabei erwischt, wie ich morgens pfeifend zur Dusche gegangen bin. Und nach ein paar Wochen wurde ich dann irgendwie so auf dem Hof, hey, verkaufst du mir was? Was nimmst du, Alter? Du grinst den ganzen Tag. Ja. So. Ja, und dann wollte ich halt wissen, was ist das? Ich habe das ja nur als die 5 Tibeter kennengelernt. Ich wusste nicht, dass das Yoga ist, was ja leider ganz viele Leute in der Yoga-Szene auch nicht wissen, dass die 5 Tibeter sehr weit fortgeschrittenes tantrisches Yoga sind. Das sind eigentlich nur Abfolgen von unbewusst gezogenen Bandhas. Also du machst Körperhaltungen, in denen du unbewusst Bandhas ziehen musst. Ja.
Und dadurch wird die Energie in dir zuerst gestaut und dann immer weiter durch die Chakras nach oben geleitet. Das ist eigentlich eine optimale Vorbereitung, um die Kundalini aufsteigen zu lassen. Du hast gesagt, als du angefangen hast und dann grinsend durchs Gefängnis gegangen bist, wirst du angesprochen. Wie ist es generell angekommen? Haben die anderen das mitbekommen, was du machst? Haben die es gesehen oder hast du es in der Also ich Zimmer habe gemacht? zuerst habe ich das heimlich gemacht. Ne? Also wollte ich nicht, dass irgendjemand. Ja. Dann haben mich natürlich, also ich bin ja einer von den Hardcore-Jungs im Knast gewesen und ich hatte auch eine Menge Hardcore-Freunde. Ja. Und die haben mich dann also auch tatsächlich gefragt, ob ich ihnen was abgeben kann von den Drogen und. Und ich habe dann irgendwann gesagt, ey, ich kiff nur weiter wie normal. Aber das, was bei mir diese Veränderung, das sind die 5 Tibeter. Ich zeige dir das gerne. Und so haben dann schon nach kurzer Zeit, also ich glaube ein Dreivierteljahr, war eine regelrechte 5 Tibeter-Welle in Santa Fu. Haben ganz viele Leute, weil wir waren ja die Bosse da im Knast. Ne? Wir hatten da was zu sagen. Und wir fingen plötzlich alle an, die 5 Tibeter zu machen und fanden das alle ganz toll. Ne? So, haben auf dem Fußballplatz mit 10 Mann 5 Tibeter gemacht und den Fußballspielern gesagt, ja, warte mal noch 10 Minuten, dann könnt ihr Fußball spielen. Ne? So. Ich habe ja in meinen selben Mustern weitergelebt. Ich habe nur Yoga gemacht und es ging mir gut. Das Nachdenken, das Reflektieren, das kam dann erst immer mit ein paar Monaten Verzögerung. Ja. Ich meine, das kennt ja jeder, der Yoga praktiziert. Zuerst fängst du mit Yoga an und freust dich darüber, dass du einfach fitter bist und beweglicher wirst und so weiter und so fort. Und dann fängst du an, in innere Prozesse einzusteigen. Und genau das ist auch bei mir passiert. So bin ich dann zuerst Vegetarier geworden. Dann bin ich immer mehr aus dem Drogenhandel ausgestiegen, habe angefangen zu arbeiten im Gefängnis. Und das mündete nach gut 3 Jahren darin, dass ich eine Kundalini-Auslösung hatte und wirklich völlig im Bliss war. Ne? Also ich bin wirklich leuchtend und Gott liebt dich, so durch den Knast gelaufen. Und ja, das war dann doch schon ein ziemlicher sozialer Abstieg in der Knasthierarchie. Aber auf der anderen Seite haben die Leute es natürlich gemerkt, dass es gut mit ihnen meine. Und natürlich waren da etliche bei, die mich nahezu als Verräter gesehen haben. Weil ich ja früher einer von den ganz Harten im Garten war. Ne? Ich habe nie eine Aussage gemacht, nichts. Und habe, wie gesagt, insgesamt mehr als 7 Jahre in Isolationshaft gesessen. Das haben nicht allzu viele. Und die fanden mich natürlich einfach ätzend, ne? weil ich ja ihre Glaubenssätze verraten habe. Ja. Aber letztendlich haben die allermeisten gemerkt, dass ich sehr freundlich bin und versuche, ihnen zu helfen, wo ich nur irgendwie kann. Und da reagieren Menschen ganz normal drauf, egal in welcher Umgebung. Ja. Ist ja auch das immer, was wir den Yoga-Lehrerinnen sagen, die ängstlich ihre erste Stunde im Männergefängnis geben. Ne? Ja. So, ey, die werden dich verehren. Ne? Weil du kommst da mit guter Absicht hin und bringst den Leuten Entspannung. Und das ist einfach, ich kenne das ja aus den Yoga-Gruppen, die haben sich einfach nur gefreut, die Yoga-Lehrerinnen zu sehen. Ganz kurz, bevor wir da hingehen, du hattest, wann hat sich dann für dich entwickelt, oder wie war deine Entwicklung zum Yogalehrer, als du dann erst angefangen hast, selbst Yoga zu praktizieren? Also zuerst war das einfach so, dass ich die 5 Tibeter sind ja relativ simple Übungen, dass ich die an Freunde weitergegeben habe. Und dann an immer mehr. Das wurden wirklich, nachher waren das bestimmt so 60, 70 Leute im Gefängnis, die 5 Tibeter praktiziert haben. Das war so 2002 rum. Und dann habe ich versucht, eine offizielle Yoga-Gruppe im Gefängnis zu gründen. Und da hatte ich mich dann schon lange, da fing es dann an zunächst mit Iyengar-Yoga, dann habe ich mich mit Kundalini-Yoga beschäftigt, habe immer mehr in andere Stile reingeschnuppert, indem ich einfach Bücher gelesen habe und immer wieder betrachtet habe, wie gehen die daran, ne? Was ist für die der Schwerpunkt. Und daraus habe ich im Grunde genommen ein Fusions-Yoga entwickelt. Ne? Ich bin ja traditionslos im Yoga groß geworden. Ich hatte keine Lehrer, außer Büchern. Und das hat dazu geführt, dass ich wirklich keine eigene Tradition habe, sondern daraus eine Fusion entwickelt habe. Und als du dann aus dem Gefängnis entlassen wurdest, war dann für dich schon sofort klar, dass du das jetzt weitermachen möchtest? Das war eine Zwangsläufigkeit. Das fing schon im Gefängnis an.
das wurde ja eine immer größere Welle. Da kam zuerst eine Yogalehrerin, die mitgemacht hat, dann hat die noch einen anderen Yogalehrer mitgebracht, dann hat Yoga Aktuell davon Wind gekriegt, hat mich interviewt, das Yoga Journal, und das wurde dann ja immer eine größere Blase. Und schon 2008 auf 2009 war mir klar, dass ich Yoga im Gefängnis einen anderen Stellenwert geben möchte, dass ich das aus der Freizeitecke raushaben möchte und als ein niederschwelliges Therapieangebot bzw. als ein Behandlungsangebot im Gefängnis betrachtet sehen möchte. Und da war dann eine Zwangsläufigkeit, dass wir einen Verein gründen. Und wir waren auch schon kurz vor der Vereinsgründung, bevor ich dann blitzentlassen wurde. Ich bin dann ja später auf Gerichtsbeschluss blitzentlassen worden. Die Anstalt wollte mich keinesfalls gehen lassen. Und weil die Sicherungsverwahrung für verfassungswidrig erklärt wurde, übrigens zum ersten Mal in der gesamten Geschichte der Bundesrepublik Deutschland, wurde ein ganzes Gesetz für verfassungswidrig erklärt. Und dann musste ich die haben mich einfach rausgeschmissen. Ne? Nachmittags um 3 haben sie gesagt, Herr Gukasch, Sachen packen. Um 4:30 stand ich vor der Tür. Ja, nach knapp 14,5 Jahren. Das war schon ein ganz schöner Flash. Das gibt so ein Bild, wie ich diesen Bollerwagen aus dem Knast war. Ja. Völlig weggespaced. Aber da war es schon lange klar, ich werde weiter Yoga im Gefängnis anleiten. Und da ich dann Anspruch auf 15 Monate ALG 1 hatte, habe ich die Zeit genutzt, um das Buch zu schreiben, was übrigens auch nicht mein Bestreben ist. Ich war auf Facebook, einen Monat auf Facebook, hat mich eine Journalistin angeschrieben und deine Geschichte, ich will da ein Buch mit dir drüber schreiben. Ja, so ist das alles weitergegangen, auch diese ganzen Vorbereitungen für YUMIG, also für Yoga und Meditation im Gefängnis. Es ist immer so, ich bin nicht jemand, der das alles langfristig plant oder so. Ich laufe immer dem hinterher, was das Leben mir gerade wieder vor die Füße legt. Ja. Und ja, es ist ganz offensichtlich so gewollt vom Leben. Ja. Ne? Du hast dann angefangen, diese Kurse anzubieten in Gefängnissen. Was mich interessieren würde, ist, wie ist das Ansehen erstmal? Also jetzt klar in deinem eigenen Gefängnis, wo du erst warst, da hat sich das so langsam entwickelt. Aber wenn ihr jetzt in ein neues Gefängnis reingeht, wo es quasi noch nicht etabliert ist, wie ist das Ansehen und wie wird das angenommen dort und wie ist der Prozess? Also Yoga im Gefängnis ist keine Massenbewegung, ne? Definitiv nicht. Ich kann dir eine kurze Szene aus Aachen. Ich habe in Aachen mit der Leiterin des Schulbereiches, die ist an mich vermittelt worden durch eine Bedienstete von Aachen, die Mitglied bei uns im Verein ist. Also Schulbereich? Ja, das gibt im Gefängnis dann so Schulbereiche, wo die Leute ihren Hauptschulabschluss und so nachmachen. Oder überhaupt erst Deutschkurse machen, weil viele ja auch Ausländer sind. Und die hat mich halt gebucht für eine Lesung. Und dann habe ich da in der JVA Aachen eine Lesung gegeben. Und da waren so 60 Jungs, alle zwangsverpflichtet, an der Lesung teilzunehmen, weil das war Teil ihrer Arbeitszeit. Ja. Und die saßen mir natürlich so entgegen. Albaner, Russen, Deutsche, alle quer durch. Das ist wie in Knästen immer. Ne? So, wir hatten in Fuhlsbüttel mal 60 Nationen. 60 Nationen. Wow. So. Und die saßen mir natürlich alle mit totaler Ablehnung im Gesicht gegenüber. Irgendein heiliger Spinner, der uns was von Yoga erzählen will. Aber die haben nach nicht mal 10 Minuten gemerkt, dass ich definitiv einer von ihnen bin. Dass wir dieselbe Sprache sprechen. Und danach ist die Anstaltsleitung von Aachen bombardiert worden mit Anträgen, dass die eine Yogakur haben wollen. Genauso Also von den Insassen? Ja, von den Insassen, ja. Genauso in Ludwigshafen wollte die Leiterin unserer Abteilung für Wissenschaft und Forschung, wollte da ihre Masterarbeit in Psychologie mit einem Yogakurs begleiten und hatte Probleme, Teilnehmer zu finden. Ne? So. Dann habe ich da eine Lesung gegeben und danach hat sich quasi die gesamte Anstalt, die mit 60 Insassen, komplett zum Yogakurs gemeldet. Wow. Du musst den Leuten nur zeigen, hey, es geht. Ne? Das ist ja auch der Grund, warum meine Geschichte auch in der Yoga-Szene so einen Einschlag hat, weil die meisten Menschen trauen sich selbst nicht. Sie glauben nicht, trauen sich selbst nicht zu, dass sie sich wirklich zur Liebe wandeln kann. Und da kann ich Ihnen ja
wer könnte ihnen besser Hoffnung geben? Weil ich habe mich gegen die Liebe und gegen das Leben mit all meiner Kraft gewehrt, bis es mich auf den Fußboden hatte, Kopf im Nacken. Und also, irgendwann habe ich dann abgeklopft und gesagt, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr. Und dann hat das Leben mich auf die Füße gestellt, mir den Hintern getätschelt und gesagt so, jetzt probieren wir das nochmal. Und das kann jeder von uns erwarten, jeder Einzelne kann, weil das Leben, Gott, die Liebe, wie auch immer du diese Kraft nennen möchtest, die uns alle, weil der Kraft ist es egal. Und wenn du sie Humpelbeinchen nennst, das ist ihr völlig egal. Hauptsache, da ist Liebe in deinem Herzen. Du machst dein Herz auf, um diese Kraft einströmen zu lassen. Und wenn du dazu eine bewusste Bereitschaftserklärung abgibst, dann nimmt das Leben dich und führt dich. Und sich darauf einzulassen, das ist eigentlich alles. Das ist alles, was du tun musst. Das heißt nicht, dass dann halt deine Probleme gelöst werden und so, aber der Weg wird dann vorgezeichnet. Siehst du einen Unterschied? Du unterrichtest ja auch Kurse außerhalb vom Gefängnis. Menschen, die im Gefängnis sind für vielleicht lange Zeit oder Menschen, die hier draußen sind und alles zu scheinen haben, wie Yoga angenommen wird? Oder generell, was denkst du, welche Art von Menschen sprechen am meisten auf Yoga an? Ich habe zum Beispiel manchmal den Eindruck, dass sehr junge Menschen oftmals noch nicht reif sind für Yoga, weil sie noch nicht genug Lebenserfahrung gesammelt haben und immer noch diese Illusion haben, dass quasi materieller Wohlstand und so weiter ihnen irgendwann alles Glück bringt. Was ist so dein Einblick? Was sind so die Arten von Menschen, die du bisher begegnet bist, die am besten irgendwie den Zugang zu Yoga finden? Also wir haben ja ungeheures Glück, dass Yoga im Moment eine gigantische Modeerscheinung wird. Das führt dazu, dass auch ganz viele junge Menschen mit Yoga anfangen, einfach weil sie fit sein wollen, weil sie hip sein wollen. Das ist aber auch völlig okay. Also ich habe oft Streitgespräche, ja, Bikram-Yoga, das ist doch kein Yoga und so. Ne? Doch, es ist doch. Es ist eine bestimmte Art Yoga und es spricht eine bestimmte Art Menschen an, die sonst niemals in ein Räucherstäbchen Klangschein Yoga-Workshop gehen würden, weil sie, oh Gott, diese ESO-Spinner, bloß nichts mit zu tun haben. Nee, ein Workout, ordentlich schwitzen und so. Und trotzdem entwickelt Yoga über kurz oder lang seine Wirkung. Und insofern ist es mir völlig egal, ob das eine Modeerscheinung ist oder nicht. Die Leute, die da eine Weile dranbleiben, bei denen wird dieser spirituelle Kern, der ja in uns allen ist, der natürlich in der Regel mit Mitte 30, Anfang 40, das ist so ganz oft im Leben der Punkt, wo die Leute so, war das jetzt alles? Ich habe jetzt abgefeiert wie so ein Irrer, ne? So, habe rumgevögelt und aber irgendwie ist diese Sehnsucht, die ist immer noch da. Ne? So, womit kann ich die jetzt befriedigen? Und dann kommen ganz oft die spirituellen Wege. Es sind eher wenige junge Leute, die dann ganz oft aber auch, ich habe das schon oft gesehen, dass junge Leute einmal den spirituellen Weg und dann nochmal ins Leben rein müssen, um satt zu werden. Ne? So, irgendwie ist es ja auch, wir sind spirituelle Wesen, die eine materielle Erfahrung machen. Und dazu gehört das auch, sich mal richtig in der Materie zu suhlen und das alles mitzunehmen. Ne? Und dann ist doch immer noch Zeit für eine spirituelle Entwicklung. Also ich glaube, das Leben hat für jeden Einzelnen von uns einen Plan. Und ich glaube, es ist ganz wichtig, das mit großer Annahme zu betrachten. Auch was die Menschen um dich herum machen und nicht dagegen Sturm zu laufen oder zu glauben, die Menschen erziehen zu müssen oder so. Ne? Ich finde es wichtig, das, was einem selbst gut tut, anderen Menschen anzubieten und es einfach nur hinzuhalten. Nicht zu sagen, nimm das, mach das, das ist wirklich das Einzige. Wenn jemand die Sehnsucht danach hat, dann kommt er auch zu dir und fragt, weil dann suchst du ja deine Lehrer. Wenn ihr Kurse anbietet in Gefängnissen und Lehrer dafür vorbereitet, welche Voraussetzungen müssen Lehrer mitbringen, beziehungsweise wie sieht das Training aus, damit sie dafür... Also wir vermitteln ihnen natürlich etliche Basics. Ubik macht einmal im Jahr eine große Convention, wo dann
zum Beispiel unsere Leiterin der Abteilung Wissenschaft und Forschung Vorträge hält über Good-Life-Modell, über Achtsamkeitspraxis, wie Achtsamkeitspraxis in der Justiz eingesetzt werden kann, wo TSY, traumasensitives Yoga, vermittelt wird, wo wir zum Beispiel jetzt gerade die Leiterin einer forensischen Psychiatrie hatten, die dann einen Vortrag gehalten hat, wie man Yoga und Meditation mit psychischen Störungen in Einklang bringt und was man beachten muss, was nicht. Und ansonsten ist wirklich das Wichtigste für den Yogalehrer, der ins Gefängnis gehen will, dieser innere Auftrag. Wenn du ein starkes Drängen in deinem Herzen spürst, sowas zu tun, dann ist das ja letztendlich der Auftrag von Gott, das zu machen. Und dann ist das, was ich den Leuten immer und immer wieder vermittle, hör auf deine Intuition. Spür in dich rein und guck, weil jede Gruppe im Knast kann völlig anders sein. Das kann sein, dass du eine Truppe von 15, 16 bis 20-Jährigen vor dir hast. Das kann auch sein, dass du eine Truppe hast, da ist einer 24 und einer Mitte 60. Und du musst aus deiner Intuition und deinem Wissen als Yogalehrer heraus ein Programm zusammenbasteln, das den allen was bringt. So. Ja, und da gibt es kein Generalrezept für. Ja. Es ist wirklich, das Wichtigste ist, schul deine Intuition, sammel dir Werkzeuge zusammen, die du brauchen kannst. Ja, die hat eigentlich ja jeder Yogalehrer, weil dir kann ja in deinem Kurs draußen genau dasselbe passieren. Da ist eine 25-jährige, topfitte kleine Blondine und eine Mitte 70-jährige Rentnerin, die nochmal was für ihre Gesundheit tun will oder plötzlich einen spirituellen Erkenntnispfad gehen will. Ja. Also ich glaube nicht, dass es unabdingbares Wissen gibt. Natürlich vermitteln wir Wissen. Ne? So, wie sind die Abläufe im Knast? Wie reagieren Knackis normalerweise? Ne? So, aber trotzdem ist es immer wieder, sei wach. Sei wach, achtsam mit den Menschen, mit denen du zusammen bist da und dann erspür in deinem Herzen ihre Bedürfnisse. Ja. Wohin soll diese Entwicklung gehen? Wir sind ja auch dann sehr, sehr achtsam, was Vermittlung von Spiritualität angeht. Ne? Wir sind auch ganz vorsichtig, was Stille angeht. Weil Stille ist im Gefängnis kann es eine große Bedrohung sein, weil du ja ganz viele Teile aus dir rausdrängst, mit denen du dich nicht beschäftigen willst, weil sie sehr schmerzerfüllt für dich sein können. Und da kann Stille dann gefährlich sein. Auch wir empfehlen dann nicht zu intensive Praxis, nicht zu viel Pranayama, weil das halt viel Prozesse in Bewegung setzen kann. Und wenn du dann die ganze Nacht alleine in einer 7 Quadratmeter Zelle eingesperrt bist, du kannst keinen Freund anrufen und sagen, ey, mir geht's scheiße, komm mal vorbei oder ein Bier trinken gehen. So, ne? So geht alles nicht. Ja. Du musst dich dann mit den Dämonen auseinandersetzen. Ja. Und da vermitteln wir schon ein bisschen achtsam zu sein. Aber ich habe es auch ganz anders erlebt, dass dann die Kundalinis zu uns in die Stunde gekommen sind. Feueratmung bis zum Abwinken. Und mir haben meine Knastkumpels nachher gesagt, oh, ich habe schon lange nicht mehr so gut geschlafen. Und so. Ja. So viel zum Thema, ich plane da mal eine Yogastunde im Knast. Kann auch ich nicht. Ja. Also, wirklich das Wichtigste ist immer wieder, möglichst viele Werkzeuge ansammeln und dann mit deiner Intuition gucken, welches benutze ich heute. Ja. Vielleicht zum Abschluss noch, arbeitest du gerade an irgendwelchen besonderen Projekten oder hast du besondere Ziele? Du hast vorhin gesagt, dass du zwar nicht immer so langfristig vorausplanst, aber was ist gerade? Also ich merke, dass sich im Moment meine Arbeit gerade sehr verändert. Ich bin schon sehr von den Leben Reloaded Workshops runtergegangen, wo ich meine Biografie mit einer Yogastunde und so weiter und so fort und habe in diesen, ich glaube, ich habe mehr als 300 Workshops gegeben davon inzwischen und habe gemerkt, dass das wirkliche Interesse der Menschen über meine Biografie dahin geht, wie habe ich innere Freiheit gefunden, wie bin ich mit meinen Ängsten fertig geworden und wie bin ich mit Schuld fertig geworden. Deswegen biete ich jetzt Tagesseminare an zum Thema Freiheit, zum Thema Angst und zum Thema Schuld. Und ich merke, dass ich nicht mehr so viel unterwegs sein will.
Ich glaube, dass es demnächst auf Online-Satzungen hinauslaufen wird. Dass wirklich wie beim Webinar die Leute mir Fragen schicken können und ich das online beantworte, also live online beantworte und damit ja diesen Durst nach auch verstandesmäßiger Erkenntnis. Also es ist ja ganz unterschiedlich. Ich arbeite ja auch als Lebensberater und meine Feststellung ist, auch aus diesen Hunderten von Workshops und Vorträgen, dass das, was ich jetzt sage, das ist nur eine Oberfläche. Ne? Und tatsächlich ist es so, dass mein Energiekörper ja diese Energien der Transformation in sich hat. Weil ich bin da durchgegangen. Das war übrigens ein langer und auch durchaus schmerzhafter und unangenehmer Prozess. Und diese Energie, die kann ein Energiekörper eines anderen Menschen, wenn er bereit ist, den Weg zu gehen, wenn er diese Sehnsucht hat, den kann er von meinem Energiekörper abkopieren. Und das ist ein Prozess, der tatsächlich stattfindet, auch ganz oft in Coachings und in Workshops, mir die Leute ja ein Feedback geben. Ne? So, das hat so viel in mir ausgelöst und da ist dann so viel passiert und das ist nicht das, was ich sage. Das ist eine Oberfläche, die wir brauchen, damit unser Verstand auch mitspielt. Aber ich glaube, das, was sich tatsächlich abspielt, spielt sich hauptsächlich im Energiekörper ab. Und es ist eine ganz unbewusste Kollaboration der Seelen eigentlich, die so zusammenarbeiten und sich das abkopieren, was sie vom anderen brauchen. Ich glaube auch, dass da ganz viel diese Attraktionen, die wir haben, wenn wir anderen Menschen begegnen, ne? Das kennt ja jeder von uns, dass er einen anderen Menschen begegnet und einfach so, boah, ich möchte mit dir zusammen sein, ne? So, ich möchte in deiner Nähe sein. Und ich glaube, dass das genau dasselbe ist, dass wir da von dem Energiekörper des anderen etwas nehmen und ganz oft ist das dann auch nach ein paar Tagen oder ein paar Wochen ist das vorbei. Dann ist diese Sehnsucht plötzlich weg, man kann weiter befreundet bleiben, aber es ist nicht mehr dieses Ziehen da. Ne? Und ich glaube, das ist es, worauf es in der Arbeit, auch in spiritueller Arbeit wirklich ankommt. Und auch bereit zu sein, da seine Auraschilde fallen zu lassen und in den Dienst der Liebe zu treten und die anderen sich auch an dieser Energie bedienen zu lassen. Wenn man Angst davor hat, dann schwächt einen das, weil du dann unbewusst gegenhältst. Aber wenn du dich da reinfallen lässt, dann ist es so wie eine gut gegebene Yogastunde. Die ist ja nicht anstrengend, die geht es ja hinterher viel besser als vorher. Also, wenn wir jetzt wüssten, wo es aufgehört hat. Der hat schon Schluss gemacht. Dieter, vielen Dank nochmal für deine Zeit. Ich denke, da war einiges Spannendes dabei. Viele Leute hier auf YouTube. Falls ihr mehr über Dieter Gurkasch erfahren wollt, lasse ich auf jeden Fall einen Link in der Beschreibung. Und klickt bitte Like, wenn euch das gefallen hat. Und ja, Dieter, ich wünsche dir auch noch einen schönen Sonntag heute auf der Gesundheitsmesse. Ja, und ich wünsche dir vor allen Dingen eine schöne Yogastunde. Ja, du bist ja einer von den Begnadeten, der hier 90 Minuten gekriegt hat. Genau. Okay, super. Vielen Dank. Ja, Dieter, gerne. Ciao. Ciao.